Zum Positionieren klicken Sie im Register Layout der Diagramm-Tools auf das Symbol Legende und wählen die gewünschte Variante. Zum Formatieren klicken Sie die Legende mit der rechten Maustaste an und wählen Legende formatieren. Zum Entfernen klicken Sie die Legende an und drücken die Entfernen-Taste. Wenn Ihnen diese Methode zu radikal erscheint, können Sie auf zwei sanftere Varianten ausweichen. Erstens, klicken Sie auf das Symbol Legende und wählen den Eintrag Keine. Zweitens, Sie klicken die Legende mit der rechten Maustaste an und wählen im Kontextmenü den Befehl Löschen. Zweitens, Sie klicken Sie die Legende mit der rechten Maustaste an und wählen im Kontextmenü den Befehl Löschen.